Danke für die aufbauende Musik, das hebt die Stimmung. Und danke für die einleitenden Worte, Herr Händel. Aber ich bin der Reisefachmann, mir müssen Sie das überlassen. Ne? Man muss ja Urlaub im eigenen Land machen. Im eigenen Land ist doch alles schön. Bad Kissingen. Ich empfehle Ihnen Bad Kissingen. Bad Kissingen ist... Ach, da klatscht gleich jemand, ja. Das ist so schön, wenn du durch Bad Kissingen gehst, da fühlst du dich jung. Ein schöner Ort, gut, das... Die Heilquellen, da musst du halt sagen, Schütte Bruno. Ja, aber schön ist auch Fürth. Also wir Fürther, ich bin ja Fürther, wir Fürther machen gern Urlaub in Fürth. Also wenn du Urlaub in der eigenen Stadt machst, das ist total super. Hast du schon mal Urlaub in der eigenen Stadt gemacht? Aber nicht in Fürth, das ist ja nicht deine Stadt. Ja, dann wird es Zeit, dass du mal in Fürth Urlaub machst. Machst du eine Woche Urlaub, es kommt dir vor wie 4 Wochen. So viel los. Nein, aber wenn man in der eigenen Stadt Urlaub macht, das ist super. Da gehst du ins Hotel, ja, hast jeden Tag frische Handtücher, dein Zimmer wird jeden Tag gemacht, du weißt, wo du gut essen kannst und wenn du was vergessen hast, gehst schnell heim und holst es. Und billiger ist auch. Ne? Aber wir haben hier ein schönes Reisebüro aufgebaut und wir haben also ein super Reisebüro. Den Namen nenne ich jetzt nicht, das ist für Sie. Herr Brummkreisel! Ach, ist das schön, Sie wieder da. Mein Gott, Sie sind doch jetzt auch schon bestimmt 40 Jahre lang Stammgast bei uns. Ne? Ich sehe noch, wie Sie mit 22 reingekommen sind. Ach, und jetzt wieder da. Schön, schön, schön. Ne? Was ist das da für eine, hä? Der rennt rein und raus, oder was ist das hier? Das öffentliche Klo, oder was bei Ihnen, hä? Ich hab nicht gewusst, dass die Marilyn überall hinbrunzen muss, oder was? Wenn sie es halt nicht aushalten kann. Was soll sie auch mal da mitnehmen? Das ist für die Umsitzenden nicht angenehm. Wir haben auch einmal dabei gehabt in dem Urlaub, den Sie uns verkauft haben. Der war doch toll. Erzählen Sie mal, was haben Sie denn erlebt? Toll war das. Das war unsere Hochzeitsreise so nachgeholt. Vor einem Jahr habe ich geheiratet. Das erste Mal in meinem Leben, dass ich geheiratet habe. Vor einem Jahr. Da wollte ich eine Städtereise. Ja, wir haben ja gesucht, dass wir eine schöne Stadt für Sie finden. Aber zu dem Zeitpunkt war es halt ein wenig schwierig. Da ist halt nur Ibiza Stadt übrig geblieben. Das ist ganz toll, weil das Hotel, das war 3,5 Stunden weg von Ibiza Stadt. Eine halbe Stunde habe ich laufen müssen zum Bus. Der ist einmal am Tag gefahren um 6:15 Uhr. 200 Meter zum Meer, haben Sie gesagt. Jetzt doch kurzer Weg. Ja, die Klippe runter 200 Meter. Das war kein einziges Mal im Meer. Aber man wäre schnell unten. Ja, aber drum nicht mehr. Das ist eine andere Geschichte, ja. Aber es war ein schönes Clubhotel, was wir rausgesucht haben. Das war ein Kinderanimationshotel, war das. Clubhotel Larifari. 400 Kinder und mir zwar. War halt ein bisschen lebhaft. Ja, lebhaft, das war das allerletzte. Ganze Zeit war noch Animationsprogramm. Früher ist der Blitzplatz-Clown gekommen. Hat immer überall die Kinder die Dotten ins Gesicht reingeschmissen. Blitzplatz-Clown? Clown, der Blitzplatz-Clown. Dann hat der Kasperl, die hat um 11 Uhr, 14, 17 Uhr dreimal am Tag die gleiche Vorstellung. Das ist doch schön, so eine Reminiszenz an die Kindheit. Eben nicht, das ist die Großmutter. Die ganze Zeit hat sie ihn, also einen Arm reingerührt. Hat sie immer gerührt, das war so ein Puppentheater. Gerührt. Irgendwann habe ich einmal den Puppenspieler gesehen. Hat er zittert, die hat gar nicht gerührt. Dann kommt das Krokodil, sag ich, das Krokodil, wenn sie die kleine Großmutter frisst, dann hau ich da eine rein, du. 3 Mal, ich hab die Stücke insgesamt 21 Mal gesehen. Ja, dann vergisst man es nicht so schnell. Ja, Streichelzoo, kommt die auch noch vom Arbeit oder was? Glaubst du, ein Streichelzoo haben sie gehabt? Ja, ist doch schön, so Streichelzoo, da erlebt man was so hautnah mit Da waren die Gatter offen, dann ist das Lama rumgerannt. Meine Frau hat dauernd, ist ja vollgespotzt worden von dem Lama. Hab ich zum Abputzen müssen. Ihr Frau? Na, das Lama. Hat meine Frau zurückgespotzt. Und die Ziegen, am Buffet sind die Ziegen rumgerannt. Am Buffet? Am Buffet. Meine Frau hat einen Teller schwarze Oliven geholt, waren das Ziegenbäbberli. 3 Tage hat er aus dem Maul gestunken, ich sag's dir. Das war das allerletzte. Ja, aber die haben doch einen schönen Wellnessbereich dabei gehabt. Ja, 3 Tage waren wir im Whirlpool-Cup, bis wir gemerkt haben, dass das BT ist. Dann haben die da so ein 3x8 Meter Becken gehabt, 40 Zentimeter tief. Da war fast kein Wasser drin. Da ist die Kinder außen rumgestanden. Psst. Das war das Wellnessbereich. Das kann ja mal passieren, wenn das ein Kinderhotel ist, ne? Wenn man da ein bisschen was für die Kinder macht. Ja, ganz toll war das gemacht, ich sag Ihnen. Ganz toll. Haben wir so ein Zimmer gehabt, so ein Blöds. Na, wir haben eine Suite haben wir für Sie Das gebucht. war ein normales Zimmer. Nebendran war eine Familie mit 4 Kindern, ein Stockbett, 2 Stockbetten und ein normales Bett. Gell? Da war die Lara, die Sonja, der Kaspar und der Max waren da drinnen. Jede Nacht um 11 Uhr hat der Max geschrien, Mama, es regnet. Was, auf Ibiza? Auf Ibiza regnet's doch kaum. Das Ja, war der doch... Kaspar in Stockbetten einbrunst, das sag ich Ihnen.
Ein Schrei haben die gemacht die ganze Nacht. Ja, und das haben Sie gehört? War ja Verbindungstür zwischen die Zimmer. Ach, die war nicht gescheit zu. Da war keine Tür drin. Da sind die Kinder zu uns rübergerannt gekommen. Und wir haben geschrien, Tante, Tante, sind auf einer Frau rumgekopft. Die haben es halt mit der Hüpfburg verwechselt. Ja, Hüpfburg verwechselt. Früher um 8 Uhr haben sie mir geklopft, wollten die Kinder holen bei mir. Ja, das ist doch schön. Wir haben keine Kinder. Na, wieder um 4 Uhr haben sie wieder geklopft. Was wollten Sie da? Wollten sie Kinder bringen, aber wir haben keine Kinder. Haben uns immer irgendwelche Kinder gebracht, die übrig geblieben sind. Ja, kann man mal das ausprobieren. Also, Ja. aber was mal, wie das ist mit Kindern. Ganz toll. Die können die ja nicht wissen, dass sie keine Kinder haben. Ja, freilich nicht. Also, lauter so war da. Dafür war doch das Essen bestimmt toll, oder? Das Essen war super, muss ich sagen. Abends, ja. Aber Mittag hat's gegeben Capri-Sonne und das Snickers, das war's. 14 Tage lang Capri-Sonne, Snickers, du hast den Hals voll, aber abends. Schweine, Spanferkel mit Kartoffeln, Rinderkeule mit Reis, Pute Florida hat's gegeben, Tomatensoße mit Nudeln. Das ist doch alles leckere War. Alles berührt in Gläsle. Den Hip, wenn ich den hau ihn aufs Maul, das sag ich dir doch. 14 Tage hab ich die Gläsle gefressen. Das Frühstück war dann auch nicht so? Das war Flaschen, Trinkflaschen mit Milch drin. Dann haben sie ein Croissant reingesteckt, haben wir es rauszuzeln müssen. Zweimal hat meine Frau ihr Gebiss verschluckt. 3 Tage später hat's gescheppert. Und dann waren Sie jetzt also nicht so arg zufrieden mit Ihrem Urlaub, oder? Überhaupt war ich nicht zufrieden. Sie Flamingo-Gaul. Es tut mir jetzt schon leid, mein Gott, Sie sind ja schon so lange Stammgast bei uns. Was machen wir? Da müssen wir ja kleine Wiedergutmachung für Sie bringen. Da müssen wir, was tun wir da am besten? Aber ich könnte Ihnen, es ist ja alles ausgebucht momentan. Das Einzige, was ich Ihnen anbieten könnte, ist, wäre noch einmal 14 Tage Urlaub im Kinderanimationshotel Larifari, aber Sie müssen halt nichts zahlen dafür. 14 Tage nochmal in das Clubhotel. Ja, so schlecht war es gar nicht. Ne? Darf ich Ihnen diese beiden Aktiven auch offiziell vorstellen, aber Sie haben sie ja längst erkannt. Von der Komödie aus Fürth, Martin Rasser und Volker Eismann. Ja. 2 Säulen dieser Sendung, meine Damen und Herren. Auf die beiden ein Dreifach Donald Franke.